erweitern und so ein Scheiß kommt dann, weißt du. Voll. Hi, meine Lieben, herzlich willkommen bei unserem Stream. Wie ihr schon gesehen habt auf Facebook, Instagram, Twitter, Tinder und all. Standing Ovation. Der Meier sind am Weitermachen, während Sehr geil, einfach auf einmal Ruhe. Ja, ich gehe ihn fokussen. Alle vor unserer Base. Er zieht mich zu sich. Ich bin Alex. tot wahrscheinlich. Ja. Ja. Scheiße. Guter Move gewesen von ihnen. Ja. Das war unser gewesen vorhin. Schade, Tino. Fuck! Oh, Facecam ist gerade umgekehrt. Ahnen. Huh. Ah. Noch schnell 1000 Schaden reingedrückt. So close gesehen, Ah, ich hab's Alter. Gefunden, ich hab's gefunden. Jungs, dranbleiben, sie ziehen auf. He? Sia. Du kannst im Fall einfach C drücken. Ne, der ist schon zu weit weg. Digga, Ui, da ist etwas explodiert. Digga. Hey! Au nein, Meier. Tino, da drinnen sind Geiseln gewesen, die EPS gegeben hatten. Gsi, ja? Ja. Alter. Nein, was passiert da? So, gut. Schön, alles in Ordnung. Uzi ist schon lit, Mann. Oh, Entschuldigung. Es tut mir so leid. Holy moly. Achtung, Dynamit. Nein, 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 Oh, Wie viel Soda da gerade gekommen ist. ja. Wow, das ist Ah, richtig ja. falsch. Das tut richtig Wow. falsch. Aber wirklich. Ich bin so da, dass da jetzt. Komm, jetzt stark durch abrühren. I can see why this piece of shit was left behind. Ring, ring, motherfucker. Das ist mein Fassli, du Pisser. Du hast zu wenig weit gerührt. Oh, das Spiel macht nicht Spaß mit dem Dino. Mami, Nee. hi. Ja. Männlich, glatt sein. Jo. Okay. Wow, Sie vielen, vielen Dank. Bitte seien Sie nett zu meiner Frau, sie kommt direkt nach mir. Ah. Der nächste bitte. Papiere bitte. Haben Sie meinen Mann gesehen? Er ist hier durchgekommen, oder? Schatzeli, wo ist ja, das Visum? Madame. Diskrepanz? Wo ist Ihre Einreisegenehmigung? Bitte, ich flehe Sie an. Sie haben mir keine Genehmigung gegeben, ich hatte keine Wahl. Sie bringen mich um, wenn ich nach Antigien zurückgehe. Ja, wach für dich! Ich mach eigentlich so einen Sell-Out-Stream, wo ich im Bikini mit der Facecam da hocke, weil das all die Streamerinnen auch immer machen. Ich verkaufe mich Lol. dann auch. Meine Falle hat einfach einen Gecko gefangen. Ist geil. Funkprofessionalität einhalten, bitte. Verstanden. Dann wieder ein voller Magen kommen. Ja, voll, Null. bauen wir mehr Wagen, sie hat schon recht. Das ist noch viel zu nah, um wirklich Wege zu bauen. Finde ich. What the Oder was? fuck? Was passiert gerade mit dem scheiß Gecko, Mann? Hä? Hä? Jetzt kommt er. So, jetzt Gun Game. Stirb du so. LUL! Alter, schau, wie er dort kommt, Mann. Wie der Jesus mit dem Licht im Hintergrund. Alles klar. Alter, du kannst mir doch nicht einfach einen Speer anrühren, Alter. Das habe ich nicht wollen. What, Digga? Ey, kannst du mir Alter, ich das. kann nicht raus. Wie kann ich den rausnehmen? Alter, Was ich bin das jetzt so auf dem Null hast du jetzt zu 100. Nein, ich muss jetzt da Geld reinlassen. Ui. Oh. Vor allem, wenn du. Oh. Oh. Auf den Automat draufgeschlagen, das haben wir gar gekillt. Ah, Für die, die zuschauen. Alter! Der Typ sieht einfach aus wie der Meier. Oh, was? Er ist dick und grau. Hat einen Bart. Ja, ja. Ja, was? Ja. Ja, machst du das mit diesen Brünen, gell? Ich bin mal da weiter. Ey, nein, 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 Jenny, ich brauche Hilfe! Hä? Alter, was macht er? Was er macht? Oh mein Gott! Io! Was? Ah, Klippe. Ganz klar. Lul, er ist tot. Was hast du denn hier? Die kleinen Fützchen da, schau mal. Und schon sind sie gewesen. Schönes Ding, Harry, schönes Ding. Schau, der Herkules. Holen, holen, ja. Wow. Was ist jetzt das, Simon? I hate my life! Niklas, mein Name ist nicht so schwer. Wisst ihr was? Ich bin das schärfste Camgirl auf Twitch. Da kann jeder IRL streamen und da mit dem komischen Mikrofon, das man da ohren kann anlangen, kann da nichts machen. Ah, ASMR. Da gibt's den Buch à la Epic. À la Epic. Oh. Oh Gott. Oh oh. Oh oh. Au! Au! Oh, was ist das? Au! Au! So muss es aussehen. Dann bin ich hyped, ey. Wow, Alter, er hat schon Sixpack. Oh Gott, jetzt ist mir ein Stück Kotzen hoch. Zusammenbeissen, zusammenbeissen. Oh, herzlich willkommen im Stream. Du alte Klappspate. Du. Alter, was ist ein alter Klappspate? Hör doch auf. Alter, was, du alter Klappspate? Der Klappspate, Mann. Alter Schlitzpisser. Land! So, für was ist die Glückskatze? Könnte dir etwas Glück bringen. Thanks, Thanks, Obama. Obama. Wie ich am Sweaten bin. Schau, jetzt kriegen wir wieder so ein Herzli, für was auch immer. Das ist gut. Der Wong. Ah, ein Einheimischer. Okay. C und K stimmt nicht. Diskrepanz! Was ist mit dir? Hä, was? Das ist doch alles gelogen. Was? Für Kollechchen? Wer ist das gewesen? Wer ist das gewesen? Alter, die scheiß Oma! Muss ich... Nein, es kann nicht sein, dass ich muss Nein, gross komm, sein. probier nochmal, probier nochmal. Ich konzentriere mich jetzt. Wow. Thanks, mate! Und etwas müsst ihr wissen, für gewisse Haters da draussen, das ist ein Schlag in ihre Gesichter. So viel sage ich mal. Und ja, ich mache das jetzt, ich sage keinen Namen, aber schau, der ist nur für dich. Du weißt aber genau, wer ich meine. Der ist nur Weiss für es auch. dich. Hashtag immer noch besser Nein. wie dir, du Pisser. Hashtag 13. Der hätte jetzt einfach müssen sein.